Scheiß Technik. Warum hat sie das net angenommen? Namensänderung. Keine Ahnung. Oder was? Das kannst du ja grad alle 14 Tage ändern, ne? Allgemein, ja. Alle 14 Tage kannst du den Namen ändern. Im Spiel, glaub ich, hab ich das auch gelesen, ja. Geht das grad einmal? Ja, dann ändert ihn halt bei Steam. Wegen die Sonderzeichen. Na, dann geht's. Wenn du das neu installierst, den Namen, den nimmst du grad einmal. Jetzt weiß ich, Q im Spiel. Vielleicht. Ja, dann schauen wir. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht, ob's das ist. Ne? Aber weiß nicht, vielleicht hat sich's auch erst aktualisiert oder so. Kann ja auch möglich sein, ne? Also, oder schreibst vom Spiel mal den Support an. Ja. Und fragst mal nach. Geht den. So, jetzt probier ich's nochmal. Ja, moinsen oder was? Schönen guten Hallo. Hallo. Darf ich das jetzt live eigentlich sagen? Du kannst alles sagen. Nee, darf ich das sagen? Was denn? Schönen guten Hallo. Warum net? Sind wir schon wieder live? Jetzt sind wir live, ja. Oh. Schalt mal. Weil? Lad mich noch mal ein. Ich weiß nicht, ja, das muss, du schaust eh, aber schau mal, ob das Ding läuft oder nicht, weil ich glaub, dass das läuft und mir zeigt's an, dass es nicht läuft. Ich mag jetzt nicht mehr. Kann nicht einladen, du hast wieder. Aber ich hab's doch net gehabt, grad wo ich geschaut hab. Ja, aber ich hab probiert, ob ich's dir geben kann, auch deswegen. So. Deswegen hast du doch ein Lied. Hilfe. Nee, ich kann dich nicht einladen. Kann ich löschen, ignorieren oder anflüstern? Du hast das Lied. Ja, ich hab das Lied. Ja. Lad man halt ein. So. Da is er, guck. Jetzt machen wir aber was, weil jetzt probier ich schon eine halbe Stunde das Ding und hab immer noch nix, keinen Schritt nicht geschossen. Bin gleich soweit. Hui. Eine Sekunde. Sei froh, ich komm gar nicht erst ins Spiel. Wie weit seid ihr mit dem Leveln? Weiter Char gleich 40. 14. 40. 14. 7. Rüstung. Warte mal, was? Meisterschaftsrang habe ich aber erst 10. Und Waffenrating bin ich irgendwo bei 45 oder so. Wie orientiert man sich, wo man welche Mods bekommt, ne? Da steht gar kein Name oder sowas drauf. Oder welche Waffe das ist. Welche Mods? Was? Wie? Die Mods, die du einsammelst, die Waffenmods. Ja, ja, ja. Die kannst du in die ganzen Waffen reinschmeißen. Erst einmal, wenn du das Spiel ganz frisch spielst und gar keine Ahnung hast und du bist noch im Leveln, dann benutzt du, wenn du auf deine Inventar gehst, dann ist neben deiner Waffe ja der Modulslot, da klickst du drauf und dann steht rechts in den Fenster, steht irgendwo Mods automatisch auswählen. Und da klickst immer wieder drauf. Bin schon Level fertig. Geht sich jetzt eigentlich nur um diese, ich hab da schon eine bestimmte Waffe und so weiter und so fort. Ja. Aber ich brauch da halt Top-Module für und wie orientiere ich mich am besten, wo ich welche bekomme? Was für eine Waffenstufe hast denn du? 43. Ja, Von 1 hochgemacht, ne? Ich weiß, ist noch nicht interessant, aber die war halt Level 1. Ja, nee, das ist egal, aber mit 40 ist es noch nicht so relevant, glaub's mir. Okay. Weil, wenn du jetzt dann einen anderen Char machst, nimmst du ja alles im Gepäck mit. Können wir jetzt da nochmal rumlaufen? Waffenstufe ist das, was in diesem kleinen Kästchen drin steht bei jeder einzelnen Waffe, ne? Nee, da steht immer 1, 2, 3. Ja, genau. Das ist deine Waffenstufen. Und daran skaliert ja auch die Welt. Ne, wenn's jetzt mal unten schaust, bei die Kolosse, da sieht man's schön. Du hast bei normal, hast du, glaub ich, geht's bis 100 und bei schwer geht's dann von 100 bis wer weiß wie hoch. Okay. Und da, ich würd mal sagen, solang man einfach spielt, würd ich mir gar nicht so en Kopp machen, welche perfektes Modul du was wo reinpacken kannst. Weil jetzt heißt's ja dann erst einmal grinden, grinden, grinden. Ja. Aber wege dem Orientieren von die Module, du kannst jedes Modul in jede Waffe packen. Wenn du also jetzt zum Beispiel ne Waffe hast, e goldene, die stackt und somit deinen Fähigkeitenschaden übernimmt und du slottest sie halt mit Feuerschaden, blöd gesagt, dann bringt's da nix, wenn du Elektro spielst. Ja. Ne? Und so, deswegen hast du ja verschiedene Waffentypen, kannst du ja immer dir deine... Ich glaub, du hast die Frage nicht verstanden, die ich meinte. Nee. Ich will einfach nur wissen, welchen Mod, zum Beispiel, wenn ich jetzt die Thunder Cage nehme, ja, will ich wissen, das ist ja General Rounds und so weiter und so fort, wo ich dafür Module für eine Submachine Gun Module herbekomme. Weil wenn ich jetzt da drüber gehe in diesen Quest-Dingsbums, da zeigt er mir zwar irgendwie einen an, aber jetzt nicht, dass der für der Waffe ist. Eine Waffe zum Bauen oder eine Waffe zum Slotten? Warte mal, guck mal hier. Nee, nee, guck mal hier. Er meint, was für Module für seine Waffe am besten wären, glaub ich. Wo er die herbekommt. Ich hab mal Bildschirmübertragung angemacht. Ja. Taktisches Gewehr ist Einzelschuss, ne? Ja. Guck mal hier, das Goldene zum Beispiel bräuchte ich, ja? Das ist hier das. Da hast du en Drop-Chance von 1,5 Prozent. Weiß ich auch, aber für was für eine Waffe ist das? Das zeigt der mir nicht an. Aber weil du auf Englisch spielst, das kann ich dir nicht sagen, ich spiele auf Deutsch. Ich hab keine Ahnung, weil das kann genauso ein Modul auch für deinen Charakterslot sein. Okay. Kann ich dir echt nicht sagen. Weil, boah. Da bin ich ehrlich gesagt überfragt. So, machen wir jetzt noch was, oder? Ich weiß bloß, dass ich momentan die ganzen Module immer wieder lösch oder zusammenkleb oder Hauptsache ich hab Platz. Aber das kann ich dir nicht sagen. Warte mal, sobald wir so im Ding sind, guck ich's mir dann nachher mal an. Starten wir auch noch Mission, ich mag jetzt mal ballern und nicht labern. Ja, ich, du hast das Lead. Ich hab nicht das Lead. Wer hat's Lead? Du. Was für ein Glied? Feitweizen. Ja, immer noch du, oder, Andi? Nee, der Feitweizen. Ich weiß doch nicht, ob er da ist oder nicht. Keiner redet mit mir, wie gestern auch. Jeder rennt irgendwo hin. Wo ist er denn jetzt überhaupt? Da bin ich. Hä? Wo ist da? Also nicht bei uns. Ja, wo ist hier? Wir stehen hier schon die ganze Zeit in Albion und warten eigentlich auf ihn. Ja, der wartet alle auf mich, oder? Ja. Und kannst du mich vielleicht einladen? Geht nicht, weil die Gruppe voll ist. Jetzt ist die Gruppe voll. Voll. Aber ich kann auch rausgehen, wenn ihr Platz für den, dann mach ich Platz für den René. Hab ich keinen Stress mit. Es ist der Peter, nicht der René. Meine ich doch. Immer noch. Und wie kann ich jetzt da was starten? Weiß nicht mal, wo er ist. Da unten steht er hier. Unten stehst. Ja, das ist eigentlich ganz einfach. Du drückst jetzt G. Hab's gefunden. Und dann spielst du. Oh. Hoppla. Oder auch nicht. Auf alle Fälle mit G und dann gehst du in dein Gebiet und dann geht's los. Und uns zieht's hinterher. Ob wir wollen oder nicht. Na, so is es. So, mei Knarre sieht ja schon cool aus. Die sehen allgemein toll aus, ja, die also die Waffenmodels sind echt cool. Wo müssen mer denn hin? Denk dran, nix Blaues machen, bitte bloß das Lilane machen. Du meinst sammeln? Oder wie? Nee, Quests. Blau is ja wiederholen. Uh, da is jetzt gleich Krieg. Ich werd mich jetzt in die Falle hauen. Weil ich in 5 Stunden wieder aufstehen. Das sagt doch gar nix. Ja. Na, das macht nicht mehr so lange und so dolle. Doch. Ja, is nicht schlimm. Nacht. Nacht. Ach, man muss ja hier drin bleiben. Fuck, da war doch was. Ich bleib hier. Ich bleib hier. Ich bin die ganze Zeit schon da. Ihr könnt rennen, wohin ihr wollt. Ich bleib hier stehen. Ich pass immer auf, dass... Da kommt der Sturmkrieger von hinten. Welches hinten? Hinten ist da, wo der mit dem Rocket Launcher im Rücken steht. Genau. Coole Musik die ganze Zeit. Das stimmt. Weißt du, die Diskussion heute Nachmittag mit der scheiß Grafik hab ich nicht ganz verstanden. Diskussion wegen der Grafik? Ich weiß nicht, wer da heute da war, der wo gesagt hat, die Grafik ist so schlecht. Wer sonst? Keine Ahnung. Vielleicht verwöhnt von Bodycam jetzt oder was? Wahrscheinlich. Also das Spiel ist ja, also grafisch, ne, macht er ja, kommt ja nix mit. Ja, ich kenn aber auch keinen, der's hat. Ne, ich hab's auch noch nicht runtergeladen. Das ist halt im Early Access und was war's? 34. Ist eigentlich noch jemand außer mir? Was? Nix. Noch was außer dir? Ich hab gefragt, ob hier noch jemand schießt außer mir. Weil sie mich eingekesselt haben. Ja, ich glaub, hier gibt's auch so eine Art Aggro. Der, wo am meisten Schaden macht, der wird auch vor die Gegner dann fokussiert. Weiter geht's. Mein Fight Boys. Das bist ja du in dem Fall. Eigentlich. Ich mach jetzt, deswegen mach ich auch keinen Schaden. Ich mach gar nichts, ich pass nur auf, wenn wir jetzt irgendwas deefen müssen, also defensen müssen, dann stell ich mich hin und rotz die halt weg, damit wir die Mission schaffen. Meine Waffen sind irgendwo beim Standardschaden bei 16.000, 17.000. Was ist das? Es ist die lange Mission da, 30 Minuten. Wir nehmen nur an, was der Ron anklickt. Der ist schon wieder fort, ne? Der ist schon wieder da hinten. Ich glaub, mein Spiel hat sich aufgehängt. Hey, Feitwoizen. Horch, du spielst fei, da san fei nur drei Leut, gell? Darfst ruhig reden. Ja, ja, nee, na, ich hab mich jetzt grad konzentriert, weil sonst fall ich mir eigentlich Füß drüber. Einfach nur sagen, weiter, das langt dann, dann laufen, weil wir stehen nämlich da und warten. Es ist ganz einfach, ich nehm die Dinger an, dann fahren wir den Scheiß ab und dann. Genau. Ja, aber wir teleporten ja nicht automatisch dahin. Das heißt, du musst schon reden. Track down the enemy command center. So it better not break. Weil mir sehen's auch net auf der Map, wo's is. Ja, das müssen sie ändern. Auch wenn der Truppführer etwas markiert, dass man das sieht. Wär schön. Was is denn das? Was? Was? Ja, ich wollt grad e Fähigkeit probieren. Oh, looks like they're serious. Maybe our radar really is bothering them. Let's show them what an electrifying attack looks like. Looks like they're falling back. Great job. I'll need to get a move on. Lila is gut. Lila. Macht richtig. Lila is das zweite. Oh, Orange. Was is denn das für Zeug da? Kenn mich da gar net aus, was da, da blinkt's blau, rot, was auch nicht. Ja, da is der nächste. Ja, ruhig. Du hast einmal Module zum Einsammeln, du hast einmal Waffen zum Einsammeln und du hast einmal Munition zum Einsammeln. Ja, das is mir schon klar. Die kleinen Teile sind die Munitionsarten für deine verschiedenen Waffen. Grün, orange, rot, lila, lila, ne? Das andere orange, lila. Lila. Module, Gegnatze. Pass mal, wo is denn mein Liquid, Mann? Hey, Descendant. I was going through Bunny's recon, and I noticed there was a Vulgus battery I haven't seen before. If we can get the specifications and output, I can figure out why they installed it. Connect your receive to the battery storage container. I'll disable the security remotely. Once the battery pack is exposed, put it in the supply box and send it over. Das is für e Scheißding. Und jetzt? Gegnatze umschießen. Geh doch mit vorne. Warte, ich will mal schnell meine E-Pfeife nachfüllen. Leute, wo seid ihr? Hier. Bin direkt da. Ich seh dich. Jawohl, prima. So mag ich das. Immer schön schießen. Schon mal einer rausgefunden, wo man seine Emotes aufmacht? Auf L. Ich weiß es nur mit dem Controller. Ui. Ach, das ist schön hier. Widow, schießt du auch, oder? Ich hab grad gesagt, ich füll meine E-Pfeife noch. Jetzt sind wir grad allein, hab ich das Gefühl. Ja, weil. Kannst du das vielleicht das nächste Mal vor oder nach einem Kampf machen? Währenddessen wir irgendwo hinlaufen und gleich das nächste starten, oder wann? Weiß nicht. Da, 23, 20, 10, 11, 12, ich nehm's mal auf, okay? Ich hab's dabei. Wo is, wie, wo? Hä? What city? Where, please? Was is jetzt mit dem Ding da? Ma, da is A hinten, schau. Ja. Ach So, die Bombe. Oh. War das jetzt gscheit? Wahrscheinlich. Ich hoff, das blöde Raumschiff verpisst sich, weil ich seh nix. Kann ich auf das Raumschiff drauf? Oh Mann, nein. Au! Sag mal, Enigma, das mit dem Doppelsprung bei der Bunny, das weißt, ne? Dass ja, aber ich hab aber noch nicht richtig rausgefunden. Doch. Siehst du, das macht zwar unheimlich viel Schaden, gell? Wenn du voll aufkommst. Ach so, du meinst, und dann auf dem Boden aufkommen? Ja, den Doppelsprung. So, da liegt jetzt was. E. Aufnehmen und zu dem lustigen Roboter da vorne bringen. Der Sammelroboter. Der Sammelroboter von der Ikea. Der Sammelroboter. Der Ikea-Roboter. Einfach hinlaufen und dann nimm das. Nee, du, das Ding hat jetzt Winkler mitgenommen, weil wenn du schießt, lässt es fallen. Seems the electrical grid is connected underground. So, kann der nix festhalten, wenn er schießt. Operating a command center. Ja. Du kannst zwar hier 20 Meter hohe Aliens killen, aber du kannst hier nicht, geht nicht. Köfferle tragen, Handtäschle tragen und kämpfen geht nicht. Great work, Bunny. You kept at it until it was done. Thank you. It's all thanks to everyone who worked hard to find the clues. So, are we planning to hit them right away? You've already been injured by Ko-Rel, so full-scale combat is out of the question for you at the moment. A different descendant will be tasked with a strike on the Vulgus Command Center. I wanted to help. Descendant, get the coordinates of the command center from Bunny and prepare to attack. Sieht irgendwo jemand Munition? Tausche die Rolle Bunny mit der. Erhalte Gruppen Bunnys Anzug, okay. Muss ich die Dinger auch noch machen, oder? Also mit dem Haken komme ich noch nicht so ganz klar. Mittlere Maustaste gedrückt halten und dann schwingt sie. Vorhin hab ich gesagt, ich spiel mit Controller. Ach so, wenn du dich nicht bewegst und du ziehst dich wo hoch, dann bleibt sie da stehen. Wenn du eine Bewegungstaste drückst, während du deinen Haken draußen hast, dann springt sie danach oder hüpft oder gleitet danach in die Richtung weiter. Das heißt, gleitest du dich, machst du dich mit dem Haken rechts an eine Wand dran und drückst aber, steuerst nach links, dann schwingst du sozusagen um die Mauer rum. Und du kannst ja auch schießen, während du am Haken hängst, ne? Und das kann ich nicht, weil ich hab mittlere Maustaste und da bin ich Legastheniker, aber ich glaub schon, dass das geht. Nee, geht nicht. Nein, du kannst nicht hängen und gleichzeitig schießen. Und wenn, dann ist es ein Talent oder so, aber ich kann's nicht. Wenn ich schieße, lässt er sofort los. Haben wir das denn gerade schon gemacht? Ah ja, nachdem sie losgelassen hat, kannst du schießen. In der Luft. Ja, in der Luft, ja. Das geht. Alter, der Lingler, Alter, wie er umeinander stampft wie so Psycho. Was ist los bei dir? Deinen Zustand könnt ich mir nicht mal merken, wenn ich grad ausfährt. Alter! Ich hab mich grad auf Temperatur geraucht. Oh, looks they're falling back. Great job. I'll need to get a move on. Oh, Super Mario habt ihr alle gespielt, ne? Mhm. Ein oder zweimal. Nee. Du hast hier Passagen, da kommst du vor wie Super Mario. Da musst du lauter so Kugeln eisammeln und da musst du auf Plattformen hin und her hupfen und die bewegen sich und da ist mir gleich schlecht geworden. So, wo müssen wir jetzt hin? Zum Glück gibt's doch keine VR-Unterstützung. Da hinten ist was, die Dinger, die lila müssen wir machen, oder? Ne, lila. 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 Lila ist das neue Grün. Bitte net. Ich fand eigentlich Lila ziemlich cool als Farbe. Haben wir das nicht schon gemacht, ne? Wenn's lila ist, nein. Ah. Das da hier zum Beispiel, das ist jetzt ein, wenn der so dunkel ist. Da haben wir noch nicht gespielt. Das ist gut, das ist was Neues. Wie heißt denn die Mission? Ziel gesichert. Was hab ich jetzt? Kann ja sein, dass wir's vorhin mit mir gespielt haben. Sagt mir auch gar nichts jetzt, aber mein Kurzzeitgedächtnis ist ja auch unter aller Würde. Instanz. Instanz. Schlummertal, okay. Da kriegst du einen Baustein für deinen Bunny. Ja. Guess I'll head back first. Good luck. See you in Albion. Ah, hab jetzt praktisch den depperten Bunny da mit dem Ding, oder was? Da hat er mich doch jetzt gefragt, für was das Modul ist. Wenn man mit der Maus drüber geht, steht unten Modulklasse, Nachfahre. Ah. Mhm. Ja. Und für welche Waffe? Das ist scheißegal, weil du kannst alle Waffenmodule in alle Waffen reinstecken. Echt? Ja. Aber ist ja useless in den meisten Fällen, oder? Brauchst du ja, glaub ich, auch jedes nur einmal, ne? Und kannst es in alle Waffen tun, oder? Genau, genau, genau. Mhm. Das Einzigste ist, es braucht bloß, je höher es ist, braucht's mehr Slots im Verbrauch. Das ist die Zahl, die immer dort steht. Und was noch? Ja, damit's losgeht, muss ich jetzt. Nein, wir müssen, geht mal weg davon, das muss der Fight machen, nicht wir. Privater Einsatz. Der Fight muss das Ding aktivieren. Was für ein Ding? Ja, das Ding, wo da schwebt. Ah, da? Okay. Jetzt. Er ist jetzt weg, der René? Was ist das? Nee. Ja. Ja, ich denk. Nö, ja. Nö. So, bin ich mir jetzt selbst nicht einig. Der Greg. So, herzlich willkommen bei deiner ersten Instanz. Ach so, Luna, hast du net gesagt, Atlas war gut? Der Atlas? Atlas? Der Film mit der J-Lo, mit der KI? Nein. Nee, irgendjemand hat's gesagt. Ich hab ihn auf jeden Fall geschaut. Ich fand, also die Story dahinter ist ja genial. Ich kenn den Film nicht mal. Läuft grad auf Netflix. Hab ich nicht. Ach so, okay. Auf jeden Fall ziemlich cool, der Film. Wo die KI einfach die Menschheit ausrotten will. Steh ich ja da voll hinter. Ja, wir werden schon sehen irgendwann. Aber wir vielleicht nicht mehr, aber. Die Amerikaner haben doch das schon ein bisschen im Test mit KI. Und da gab's eine Gerichtsverhandlung. Worüber? Halt eine gestellte Gerichtsverhandlung. Ah. Und mit einer KI als Anwalt, oder wie? Als Anwalt und Richter sozusagen. Oh. Und die hat halt diesen Mann zum Tode verurteilt, nach amerikanischen Gesetzen. Ja. Aber der Mann war zu dem Zeitpunkt nicht mal im selben Staat. Ah, okay, also so viel zum Thema, ne? Es haut noch net ganz hin, glaub ich. So, ich hab die Karte runtergeschafft. Hey. Wo das ist, ne? Nicht ganz einfach, aber es geht. Sogar mit Randoms. Ja, ja, ja. Wo sind sie? Da. Ich geh hoch. Und wieder immun. Da müssen doch irgendwo Gegner sein. Jetzt. Gut. Ich hab's kaputt gemacht. Wundervoll. Great job, Descendant. I will collect the Ancestors' data. Please focus on the battle. Schalt schneller nach. Machst du mir auch Schaden? Hey. Mir tut's ja auch net weh. Haben wir's? Ja. Weiter geht's. Ihr habt ja das eh schon gespielt, alle, ne? Was ich jetzt da mach. Schlimmer Teil, ja. Aber das ist völlig scheißegal. Oh, das ging aber schnell diesmal. Data packet collection, 90% complete. Descendant, I'll look for the final data transmitter. Wait, the location is... Peter, hast du den Koloss auch schon gemacht? Aber einen hab ich gemacht. Den kannst zwar auch mehrfach machen, gell? Ja, ja. Da kannst du die Set-Teile farmen. Ja. Descendant, we need to hurry. The data transmission is almost complete. So, Bauplan Donnerkäfig. Mal gucken, was das ist. Oh. EMP. Da ist noch ein Gegner. Time to try out Lord Karel's gift to me. This precision bomb. Descendant! Die! Hast du eigentlich rausgefunden, wie man das abschütteln kann? Ja, mit dem Haken. Das heißt, wenn der abfeuert, musst du einen langen Weg zum Schwingen. Tatsächlich, das ist ja verrückt. Und dann verlierst du es in der Luft. Okay. Aua, au. Oh, ich hab keine Munition mehr. Oh, wie schön. Ist er auch da? Mal rein. Ihr müsst auf die Kugeln schießen. Okay, wo hast, wo? Bin am Boss vorbei. Da oben steht. Ich hab keine Munition mehr irgendwie. Da hinten ist eine Box. Das hält aber nicht lang mit der Munition. Wieder was geschafft. Autsch. Du hast mir doch nix nemme. Naja, nein. keine Munition mehr haben, müssen wir's halt so machen. Gut, was noch Abi und so, das hat man da auch gespielt. Wenn's euch zu heiß wird, müsst ihr was sagen, dann mach ich mit. Ist jetzt wieder aufgeladen? Oh, nee. So, jetzt hab ich gar keine Munition mehr. Na ja, war nix mehr. Meine Fähigkeit ist noch nicht aufgeladen. Gut, fangen wir mal an. Ja. Dieser scheiß Droid hier braucht noch eine Minute. Ah, danke. Data integrity verified. Descendant, you did it. Thank you for helping me. Das ist das ganze grüne und blaue und gelbe Zeugs und Das sind alles Waffen, Module, nochmal Waffen, nochmal Module. Dann hast du da noch Crafting-Materialien, Ausrüstungsgegenstände. Und von den Farben her ist es genauso wie in Division. Blau, lila, Gold. Jetzt net irgendwann. Und dann hauen wir ab oder was? Oder müssen wir noch mit durch? Ja, jetzt geht's nach Albion. Immer nach einer Mission geht's nach Albion, weil Na gut. Wie ist denn das, wenn man dorthin kommt? Wird man automatisch aufgefüllt? Mhm. Ich glaub schon, ja. Okay, gut. Ja. Ich bin sowas, oh, guck dir den Anzug, den ich gern möchte. With this, I have been able to restore my system. Den weißen, mit den weißen Haaren, mit den Doppelzöpfen. Please connect. I would like to speak with you directly. I have vital information. Ja. Aber ich würde den Bunny-Kopf dazu anziehen, den weißen. If there are any Descendants able to respond, please speak to the guide. Jetzt muss ich wieder irgendwas. Nein, nein. Ah, da hinten muss ich. Mit dem Typen wieder reden. Warte kurz, bitte. Warte bitte kurz. Ja, bevor du wegportest, ne, solltest du uns Bescheid sagen. Ich muss erst mein Lager, ich muss mein Postfach leeren, meine Tasche leer machen. Meisterschaft. Oh Gott, so viele Sachen. Das Schrott doch alles, warum hebst du das auf? Da sind halt Waffen drin, die ich noch nicht hab. Hä? Das Todesgebrüll zum Beispiel. Wenn du sie in der Kiste hast, dann hast du doch schon. Nee, die muss man anklicken. Weil da steht nämlich jetzt, wenn ich's anklicke, Annahme angehängter Gegenstände nicht möglich, da dein Inventar voll ist. Also muss man's anklicken. Deswegen sag ich dir doch schon die ganze Zeit, lösch doch dein Inventar leeren. Hab ich doch vorhin gemacht. Ja, und wieder löschen. Also einstampfen. Ich weiß nicht, mit wem ich heut gequatscht hab, der hat gesagt, ja, er hat sich für seinen Twink dann schon alles aufgehoben. Sag, hä, was für dein Twink aufgehoben? Naja, Waffen und das Zeug, was ich nimmer brauch, das hab ich in der Kiste. Sag ich, hä? Wenn du jetzt einen neuen Charakter anfängst, nimmst du die Klamotten, die du anhast, und die Waffen, die nimmst du mit. Du wechselst nur den Charakter aus, mehr net. Wie? Sag ich, du wechselst nur den Charakter aus. Du musst nur deinen Reaktor musst verändern. Mehr net. Jo. Du musst nix aufheben, gar nix. Vor allem jetzt beim Leveln erstmal alles egal. Ja, weiter, oder wie ist die Lage? Wartet ihr bitte kurz. Was? Wartet ihr bitte. Ach so. Ja, der hat gesagt, sie muss schnell leer machen, sie ist komplett voll. Und ich glaub, der Fadebolzen muss noch seine ganzen Quests annehmen und machen. Ach so, okay. Der wird wahrscheinlich auch zur Ahnenforscherin vor müssen, aber er redet ja net viel. Nee, heut net. Na, weil ma konzentrieren muss, weil ma die Scheiße da anschauen muss. Weil ich sonst überhaupt keinen Plan net hab von gar nix. Ich spiel das erst 2 Stunden. Ja, alles ist eh klar. Ja. Und jeder weiß schon, von was das er redet, und ich net. Nee. Nur der Andi. Glaub mir, ich weiß auch nicht, wovon ich rede. Deswegen, ich hab gesagt, ich lauf nur mit und wenn's heiß wird, greif ich ein, wie jetzt vorhin beim Boss, als ihr keine Muni mehr hattet. Ich lauf nur mit und helf und beantwort Fragen. Mehr mach ich net. Mei Shotgun war noch halb voll. Woran siehst du, wenn du Module kombinieren kannst? Das hab ich da, die Quest hatte ich heute auch schon. Da war ich davor gestanden, dachte mir, nee, jetzt nicht. Weil du kannst ja aus vieren immer wieder eine neue machen. Das muss ich mir erst anschauen, das kann ich dann morgen erklären. Okay. Am einfachsten ist, wenn du Module hast, empfohlenes Modul ausrüsten und dann haut's die Waffen sowieso voll. Ja. Ja, aber das hat ja mit dem Kombinieren nichts zu tun. Du kannst ja die Module untereinander noch miteinander verschmelzen und verstärken dadurch und abändern und Eigenschaften kombinieren und du kannst auch Waffen neu rollen und Module neu rollen und ja. Du kannst sogar Fähigkeiten, die du behalten willst, sperren drauf und dann kannst du das Ding nochmal neu rollen. Was ist das? Ich glaub, beim Builds bauen ist das Ding heftiger als die Vision. Du hast halt viel mehr Möglichkeiten, ne? Ja, und da brauchen die auch nicht mit irgendeinem Meta-Scheiß kommen, weil das kannst du bei dem Spiel total vergessen. Das hört sich gut an. Na, hat ja auch der Entwickler gesagt. Also hier wird so ein Meta-Getrampel wird's hier nicht geben. Ah, okay. Was heißt das? Mit Meta heißt ja Überwaffe, ne? So ähnlich, ne? Nee, aber halt das Best in Slot und Best hier kannst du hier total vergessen. Okay. Das geht schon mit deinen Fähigkeiten gar nicht. Das ist eine 10, ne? So, wo war das Ding, wo ich... Ach da. Damn it. Why a Colossus now, of all the times? All personnel, prepare for an intercept battle. Deployable personnel, make your way to Seneca immediately and head to the Void. Und Schrott zerlegen. So, und jetzt kann ich an meinem Postfach und kann die Sachen holen, ne? So, was war das? Todesgebrüll? Pascal oder Rascal? Descendant. Ever since Ko-Rel caused the void erosion with the Ironheart, the Colossi have become Ein 13er. Das ist ein 13er, 12er. 15. Oh. Zum Thema, was nehme ich am besten für eine Waffe oder Modul? Beim Leveln immer das mit dem höchsten Level. So, und wenn ich, ich kann das jetzt nicht im Postfach als Schrott markieren. Ich muss erst alles aufnehmen, hä? Ja, ja, ja. Oh Mann, das ist doch scheiße. Außer du farmst den Koloss ab, um Set-Bonis zu bekommen. Den werren mer noch net schaffen, den Koloss, oder? Doch. Doch. Inventar. Wir haben hier ein 13er. Also solo is es stellenweise leichter, weil auch die Bosse net so viel Taktiken haben. Und da haben se nämlich nur eine Kugel übern Kopf und net drei und So. Feuer. Aha. Boah, leck, da muss ich mich echt hiesitzen und muss das einmal auswendig lernen. Jetzt muss ich mal schnell wollen. Na, da kommt's nei mit dem Leveln. So, erste Packung Dogbuffet is leer. Boah, das ist nicht mal geteilt. Nee. Mann. Das ist erledigt. Und Gift. Das markieren. Das entmarkieren. Okay. Es is genauso, wie ich Division angefangen hab. Da hab ich am Anfang überhaupt keinen Durchblick net gehabt. Glaubst du das? Ja. Mit den ganzen Ding bauen und Scheiß und hin und her. Ja. Und da geht's wieder genauso los. Wenn du mal einen Durchblick hast, dann is ganz klar, was, wie und wo. Ne? Aber da brauchst du einfach Spielzeit. Ja. Und ich mein, der Shoot to Loot, der hat auch net, der Shoot to Loot, ich will gar nicht wissen, der hat sich eh alles gekauft. Nein, der hat sich gar nichts gekauft. Ja, das soll mer net erzählen, ich hab seine Taschenplätze zählen. Freilich hat er sich Taschenplätze gekauft. Ja, ein paar Sachen hat er sich schon gekauft, ne? Ja, glaub ich schon, dass der da 200, 300 Dollar neigeschoben hat. Meinst du? Der hat das Geld, was er jetzt eingenommen hat, wahrscheinlich investiert, ne? Ja, weil der hat ja Taschenplätze ohne Ende. Und Modulplätze. Zum Beispiel, wenn deine Waffe keine Module mehr reinmachen kannst, obwohl noch freie Plätze da sind. Das ist so da, wenn du einen Sockelplatz hast in der Waffe und machst dem passendes. Bist grad extrem leise. Was? Gibt's ja gar nicht. Wenn du zum Beispiel deine Module hast, ne, in der Waffe. So, und da hast jetzt acht Slots, aber du kannst nur sechs reinmachen. Dann liegt es daran, weil je höher dein Modul ist, desto mehr Plätze belegt das Ding sozusagen. Und Ja, genau. dann ist der Platz voll. Und das weiß ich nicht, ob du das freispielen kannst, um mehr Slots zu haben, weil deine Rüstklasse, ja, die geht ja bloß bis 24 oder so, was ich gesehen hab. Oder ob du dann zusätzlich Plätze weiterkaufen musst. Weil irgendwo müssen sie ja Geld verdienen. Also ich denk nicht, dass das ganze Spiel im Endcontent umsonst sein wird. Und wie gesagt, also aktuell, was ich sehe, musst du nichts kaufen. Bis auf die Taschenplätze. Da bin ich mir nicht sicher, weil Du meinst rechts bei den Modulen, oder bei allgemein diesen Waffenmodule, deine Module für deinen Körper selber, weil das dürft ihr nicht vergessen. Reaktoren. Unten links, ne, wenn ihr I drückt, unten links, die Nachfahrenmodule sind ganz wichtig. Wo muss ich denn jetzt hin? Ich hab nix aktiv. Du musst ein lila Symbol irgendwo haben, denk ich. Na, hab ich net. Abfangeeinsatz Grabläufer, besiege Grabläufer. Ah, das is ein Dicker. Das ist, den machen wir jetzt, oder? Den machen wir jetzt. Wenn wir fertig sind. Ja, das wird lustig. Schwer oder normal? Normal, schwer kannst du net. Schwer kannst du net. Aber den hatte ich auch schon gehabt, den Räuber. Wenn ihr da seid, dann tut euch entweder, wenn ihr es noch nicht findet, dann hier, wo der Fight-Bolzen steht, beim Seneca. Ja. Sollt ich den net gemacht haben? Doch. Da hättet ihr euch seine Schwachpunkte anschauen können, weil du musst Schwachpunkte wegschießen und du kannst dich auf ihn raufschießen, um dann die Platten zu zerstören. Aber man kennt doch die Schwachpunkte schon durch die Einführungssequenz. Ist ja der gleiche Gegner. Ja. Wenn man da aufgepasst hat. Ich wollte es bloß gesagt haben. Die Farbe vom Namen, die geht auch so, wie du mir das vorhin erklärt hast, über dieses Ding. Okay. Aber wo wähle ich die aus? Wir sind schon beim Boss, gell? Nein, wieso zieht's mich nicht mit? Weil du im Menü warst. Und weil der Fight-Bolzen mir gesagt hat, und der Fight-Bolzen hat mir gesagt, dass es losgeht. Das ist voll toll. Und nu? Jetzt machen wir den und dann machen wir mit dir nochmal. Ich brauch den nimmer, ich hab den schon. Hast du den komplett leer gefarmt? Alles, was er droppt? Weiß ich nicht, ich war nicht leer damals. Also warst du mehr als vier, fünf Mal drin. Hä? Du warst nur einmal beim Koloss, ne? Ja. Ja, dann hast du noch nicht alles. Ja, aber warum? Ja gut, super, jetzt hab ich die Gruppe verlassen. Echt, warum denn? Warum kann man denn das nicht sagen? Ihr müsst schauen, dass ihr vielleicht mit dem mittig kämpft, weil wenn ihr so weitermacht, haben wir das Problem, dass ihr dann gar keine Deckung mehr habt. Um euch mal die Rüstung wieder zu heilen oder Sonstiges zu machen. Oder mal erhöht auf ihn zu schießen oder von der Erhöhung aus auf ihn drauf zu schießen. Als Tipp. Müsst ihr. So ein Tipp. Ich glaube, der Kampf, die ganzen Säulen können wir niederfahren. Glaube, ja. Und es läuft gut rein. Und denkt an eure Fähigkeiten. Und da könnt ihr jetzt raus. Oh yeah, das Eisenwerk ist offen. Ich kann mein Donnerkäfig machen. Guck. Das ist halt die optimale Waffe für die Bunny, ne? Was? Ne, die EMP. Okay. Das sind diese Donnerkäfig oder Eisenkäfig oder was weiß ich, wie sie heißen. Ja, genau. Maschinenpistole. Ja, das ist die optimale Waffe für sie. Ich hab alles, ich brauch nur noch eben den Bauplan, sonst hab ich alles. Platten schon weggeschossen oben? Ja, die haben noch beide Platten drauf. Weil wenn ihr oben auf die Schulterplatten schießt, weil du kannst ja, wenn du den siehst, dann kannst du ja anschauen, wo seine Schwachpunkte sind. Ja, du musst halt seine Schwachpunkte erst wegschießen, wie das Auge. Und dann unter den Ruckus-Türmen, wo er da gerade hatte, da hat er links und rechts Schulterplatten, die kannst du wegschießen. Wenn er nachher Enrage geht, hat er an den Knien, sag ich mal. Dann müsst ihr die kleinen Läufer, warte, ich schieß euch die kleinen Läufer weg. Dann könnt ihr da Loot einsammeln. Könnt ihr euch die großen. Habt ihr da Munition liegen? Dann Schulterplatten wegschießen. Wenn sie von blau auf gelb wechseln, könnt ihr so bei euch rauf schießen, sozusagen, mehr oder weniger. Aua. Ich bin fast tot. So, jetzt ist links die Schulterplatte weg. Die hab ich jetzt mal weggeschossen. Jetzt ist er immun, jetzt hau ich euch wieder die Axt weg. Oh nein! Jetzt hat er an den Kniescheiben so Röhren dran, die könnt ihr wegschießen. Nee. Jetzt. Die hab ich euch jetzt nochmal weggeschossen. Und dann hat er von vorne, wenn du ihn anschaust, links oben, die Schulterplatte ist jetzt weg. Siehst du das? Da ist es so rot. Kommt das Krabbenfleisch durch. Da freut sich der Kino. Rechts hat er es hinten dran. Ja, wenn man auf die rechte schießt, sind sie noch blau. So, jetzt hab ich die auch weg. So, und jetzt könnt ihr auf die Flächen, wenn er schießt, macht er jetzt erhöhten Schaden. Schießt auch, ja. Ich schieß euch immer ein wenig die Kleinen weg und sammelt eure Kugeln auf. Schießt du hier auf mich? Wenn er down ist, bitte nicht gleich nach Albion porten. Und bevor ihr dann wegportet, vor allem an den Leader, erst Bescheid sagen, weil die anderen, kann sein, dass die sich noch was craften. So, gibt's ganz viel Lila, das könnt ihr einsammeln. So, jetzt habt ihr hier die Kugel. An dieser Kugel, die jetzt amorphes Material, das droppt. Und wenn du das einmal anklickst, dann siehst du unten, was es sein könnte. Zum Beispiel Glaze Code oder Bauplan, Synthesizer für einen Zerfetzer. Also hier bekommst du Waffenbauteile oder halt, na, Nachfolgerpläne. Und da siehst du auch die Prozentzahl, was rauskommen könnte. Ne, zum Beispiel gesichert ist ganz rechts, das Blaue ist immer Bunnys Code. Immer. Wenn du den hast, ne? Der hat 100 Prozent. Aha. Ne? Ich bin entweder sehr unterhaltsam, gell, aber ich muss mich einfach konzentrieren, das ist Wahnsinn. Ja, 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 ja. Du solltest dir aber trotzdem angewöhnen, wenn du irgendwo hinschießt als Leader, mach's nicht einfach, weil, wie du mitgekriegt hast, wenn andere nicht so weit sind, dann schießen wir weg und die kommen nicht mit hinterher. Immer sagen, jetzt sind wir soweit, ich will los, und dann kann jeder nochmal schnell seinen Mist wegpacken und dann können wir los. So. Versteh kein Wort, du bist so brutal leise. Von mir aus können wir fort. Ja. Ja, bin auch fertig. Jetzt laden wir nochmal die Madame ein. Und dann gehen wir gleich nochmal rein. Scheiße, scheiße, scheiße. Also wieder die Dinger da quatschen. Ja. Und du brauchst auch jetzt nicht über ihn da immer rein. Das kannst du machen. Du kannst auch über die World Map. Das ist das dann ganz unten links. The Colossus was stronger than average, and you still achieved a resounding. That was a job well done, Descendant. While you were intercepting the Colossus, the guide gave Enzo some important intel. It concerns the next operation, so head back to HQ once you're ready. There isn't much time. We have to hurry. Descendant, using the ancestors' data. Wo ist das mit der Bunny-Scheiß? Den muss ich ja irgendwo freischalten, ne? Das machst du bei der Ahnenforscherin. Aber da kriegst du, glaub ich, von dem Roboterfuzzi hier oben, kriegst die Quest dazu. Scheiße, wo ist denn das Ding da? Oder von der Hüterin oder wie sie heißt. Der Roboterfuzzi muss ich reden, ne? Ja. Der Typ erklärt dir alles über, was du hier machen kannst, was du mit was machen kannst, was für was ist. Also der ist fast der Wichtigste hier. Der Rest ist eigentlich bloß Quest. Aber der Typ, das ist so das technische Tutorial. Ja, ich kann nicht so schnell reden. Bitte rede. Oh Gott. Ich kann meine Module, ja. Ja, und jetzt müsst ihr normalerweise, wenn ihr das Inventar aufmacht, auf der rechten Seite, bei den externen Komponenten müsstet ihr jetzt auch schon was haben. Oh, wie heißt denn das von dem Typ hier? Das hat extra einen Namen, das steht immer mit dabei. Und da müsst ihr, wenn ihr das Modul anschaut, habt ihr drunten Set-Bonis. Ein Zweier-Set. Ach, da kann ich von seine Dinger da, das Schild und et cetera erhöhen. Das, was er kann. Aha. Ich weiß nicht, welchen Reaktor ihr braucht, da hab ich jetzt keine Ahnung von. Was ist denn das Schildreaktor? Warte mal, Materieverschmelzung ist es nicht. Brandphase ist es auch nicht. Frost ist es auch nicht. Strom ist es auch nicht. Was habt denn ihr für einen Reaktor? Was hast denn du für einen Reaktor? Materiemechanik, oder? Ja, ich? Ja. Wo seh ich das? Materiemechanik-Reaktor, ne, auf Inventar rechts. Warte mal. Der oberste ist dein Reaktor. Ich hab einen Materie-Singularreaktor. Genau, Materiereaktor. Der ist für dich wichtig. Also Materie brauchst du. Und da legst du immer den stärksten an, den du hast. Damit deine Fähigkeit immer am meisten Push hat. Weil der zeigt da oben an deine Fertigkeitenstärke insgesamt und unten zeigt dir die Q, C, V, Z an, wie viel er da verstärkt. Oh. Na, nicht, dass du da mit einem Brandverschmelzungsreaktor rumrennst. Der gibt dir zwar auch bessere Stats, boostet aber halt nicht. Stromphasen? Na, ich brauch Standard. Selten. Stromphasenreaktor. Erfüllte Fertigkeitsstärke 140 Prozent. Nein, Strom ist nix für dich. Strom ist Bunny. Ah. Und irgendein anderer noch, glaub ich. Du brauchst Materie. Ich glaub. LP-Unterstützung. Das Zeug da. Maximaler Schild, Kältewiderstand. Oh, leck. Jo. Und was vielleicht auch noch hilft, wenn du auf deine Waffe klickst, also Inventar, dann klickst du auf eine Waffe, damit alle Waffen links, die du gelootet hast, aufgehen, dass du oben links bei Sortieren da nach Stufe machst. Weil da ist immer dann das Teil mit der höchsten Levelstufe. Oben links. Oben links, genau. Dann weißt du, dann musst du nicht überall suchen, wo was ist, sondern siehst oben links, alles klar, das ist das Stärkste. Jetzt brauche ich ja grüne Munition und dann schaust bloß in deine Reihen runter, bis das erste grüne Teil kommt mit dem nächsthöheren Level. Ja, weil wie gesagt, drei Waffensysteme und dann solltest du auch drei Munitionsfarben spielen, damit du halt, ich hab einen Fehler am Anfang auch gemacht, ich hab halt alles auf Weiß gespielt, weil die irgendwie damals den meisten Schaden gemacht haben, aber wenn du halt deine weiße Munition verschossen hast sozusagen, dann bringt dir Slot 2 und Slot 3 mit einer anderen Waffe bringt dir nichts, weil Mun alle ist. Also weiße Munition ist sozusagen deine Main-Waffe. Ein Sturmgewehr, ne? Schau. Dann noch was, wo du drauf achten kannst, und zwar bei den externen Komponenten und auch beim Reaktor. Kann sein, dass da zum Beispiel dort steht, wie soll ich das sagen? Warte mal, habe ich irgendwo, ja. Optimierungsbedingung bei Verwendung von Donnerkäfig. Ne? Das heißt, wenn ich Donnerkäfig verwende, diese Waffe, dann ist meine Fertigkeitenstärke nicht bei 100 %, sondern bei 160 %. Das heißt, das ist das wieder, was ein bisschen dann ineinander spielt oder sich miteinander kombiniert, dass du da immer ein wenig aufpassen musst, auch bei deine Set-Boni kann das auch noch mit dort stehen, dass wenn du halt volle Pulle haben willst, das ist dann später im Spiel, dann musst du halt auch die dementsprechende Waffe spielen oder halt eine Waffe, wo auch sowas drauf ist. Ja, das muss alles zusammenpassen, damit du was reißt. Ja. Du kannst net sagen, ich zieh jetzt das Set an, das ist gut, sondern du musst für den Endgegner oder Endboss oder was, für die Dicken halt, was da kommen, Raid oder das richtige Set anhaben. Das richtige Set würde ich jetzt so jetzt halt net sagen, weil so eine Sache wie zum Beispiel, wie jetzt von Division-Kenner, ne, dass ich einen spiel, der tanky ist, aber trotzdem Schaden macht, wird's hier nicht geben, weil viele sagen: „Oh, die Bunny, die ist ein Allrounder, die kann alles.“ Nein, die Bunny fällt sofort um, wenn du die richtig spielst. Das ist eine reine Glaskanone, die macht Schaden wie Sau, aber hält halt nix aus. Oder hält halt was aus oder hält mehr aus, aber macht halt dann weniger Schaden. Wo kann ich jetzt den Scheiß von der Bunny abgeben, dass ich die auch krieg? Ja, hast du schon alle Teile zusammen für sie? Ich hab vier Teile. Warte mal. Begib dich zu Annis und erforsche Bunny. Aber wo ist Annis? Genau. Annis, das, wenn's die Map aufmachst hier in Albion, dann ist die Annis, wenn's unten in den linken Flügel schaust, da hast du ja unten noch einmal einen grünen Punkt. Ah, ja. Und links davon leicht oben, da ist die Anais. Anais. Und da kannst dann auf Forschung gehen und dir die Bunny erforschen. Ja. Das hab ich irgendwo mal markiert. Aber ich seh net wo. Was ist mit dem Herrn Linkler? Jetzt hab ich's gesehen. Der ist da. Steh ja eh da. Was ist mit der... Wie heißt sie? Luna. Ja. Ha? Was machst du jetzt? Gehn ma nochmal nei? Ich hab grad die Mission fertig gemacht. Ich muss jetzt erst nach Albion und muss meine Forschung anfangen. Wenn ich die Kohle dafür zusammen hab. Ich muss doch zahlen, dass ich das. Nee. Ja. 100.000. Musst hier für alles zahlen. Das dauert dann eine Minute, das ist schön. Ja, Minute geht. Ich schwör dir, wenn ich die scheiß verfickte Fliege totgeschlagen hab, dann tu ich sie noch in den Schraubstock mit zwischen zwei Bretter und die zwei Bretter umwandle ich nochmal mit einer Kette. Ach, und da kannst auch die exotischen Waffen bauen oder freispielen oder. Du kannst hier auch die Ultimate Bunny da drin bauen. Du musst nur das Zeug haben dazu. Richtig, das musst du ja alles farmen. Na ja. Aber du musst es nicht kaufen. Nein. Ja, aber ich brauche das Ingame-Geld dafür, für die Forschung. Natürlich muss ich's kaufen. Ja, nee, wenn wir kaufen sagen, meinen wir immer echtes Geld. Genau. Ja, das war jetzt in Verbindung zusammengehangen mit, ich muss kein echtes Geld ausgeben, außer, ja, so wie halt leider 60 % aller jugendlichen Spieler sind. Ich kauf mir alles, weil dann bin ich der Coolste. Dann bin ich voll cool. Ich brauch noch 300.000. Ja, ich hab mir jetzt den Boost gekauft gehabt. Ja. Was, habt ihr ja jeder gesehen, ja, weil das hab ich ja im Stream gemacht. Ja, ist doch alles gut. Das war scheißegal. Ja. Ah, das ist jetzt aber komisch. Der hat jetzt im Nachhinein aber auch nicht nochmal. Ich hab alle Missionen gemacht. Und jetzt gehe ich in die Forschung und von den ganzen Materialien ist nix da. Für was? Muss ich noch mal welche suchen? Für welche, für was? Ultimate Bunny. Ja, ich hab dir gesagt, Ultimate Bunny, da unterhalten wir uns in 500 Stunden noch mal drüber. Wenn du 500 Spielstunden noch mal gerissen hast und hast die Ultimate Bunny gefarmt. Bloß weil du jetzt e Chipkarte hast, wo Ultimate draufsteht, heißt es nicht, dass du Ultimate Bunny bekommst. Nein. Ja, okay, dann forsche ich eben was anderes. Also die Ultimate Bunny, wenn du mal reinschaust alleine, pass auf. Geht das? Net? Also ich, ja, wir müssen sie erst noch einladen. Ach so, ja. Also musst du das machen, oder? Muss ich das machen? Ja. Du musst sie einladen. Warum bist du überhaupt draußen, verdammt? So, jetzt. Ja, weil du losgeschossen hast, ohne uns was zu sagen, und sie ist im Menü und dann kriegt sie die Aufforderung nicht. Was sagt das keiner? Ich hab das gar nicht mitgekriegt. Nee, wir also haben jetzt, das. Hallo? Na, wirklich. Hab ich doch gesagt, bevor wir mit dem Grabwächter angefangen haben. Ehrlich? Also pass mal auf, du brauchst für die So hört ihr mir zu. Du brauchst für die Ultimate Bunny zum Beispiel reine Energieüberrest. Der droppt in Festung schwer verschlüsselter Tresor mit einer Chance von 7 %. Ja, ich hab's ja jetzt verstanden. Ja, also, wenn du das einfach schon hier mit Level 17 dir schon Ultimate Bunny holen kannst. Hab ich jetzt eine Einladung oder Ja, ich hab dich schon eingeladen. Dann wär das Spiel schon, ja, dann hätt ich's ja schon. Okay, ich bin unterwegs. Ich habe jetzt die Sharen an, also dann werde ich die Sharen machen. Kann ich jetzt oder kann ich nicht? Ja. Ja. Weiß ich nicht, ja. Der war ja voll. Ja, siehst, jetzt werde ich auch mitgezogen. Warum? Also, ich meine, das mit dem Menü ist doch scheiße, oder? Ich meine, warum wurde ich vorher nicht mitgezogen? Ist doch egal, ob du im Menü bist oder nicht. Ich weiß nicht, ich hab keinen rausgeschmissen oder sonst irgendwas. Ja, ich frag ja Eisenbart. Ich hab Spiel nicht programmiert. Ja, aber du spielst es länger als wir alle. Ja, aber das heißt ja nicht, dass ich dran schuld bin, dass es dich, wenn du im Menü bist, nicht mitzieht. Ich hab nicht gesagt, dass du dran schuld bist. Ich hab einfach nur eine Frage gestellt, wie das möglich sein kann. Ja, ist halt so. Keine Ahnung, kann ich dir noch nicht beantworten. Es ist halt ein neues Spiel. Ist halt. So, dann könnt ihr schon mal losdünneln. Ich muss zu meinem Jungen schnell wickeln. Aber nicht jetzt auf mich warten. Spielt bitte einfach weiter. Oha, das heißt, wir sind nur drei. Oh. What, me? Support? Oh, for crying out loud. Wo geht's hin? Wo ist Fight-Voids? Da. Siehst du, wo's hingeht? Nö, ich geh mich einfach ein bisschen prügeln so lang. Muss das ja noch annehmen, ich Trottel. Ist nix zum Prügeln. Get to the point. Guide, guide, guide. Oh, oh. Since when did the higher-ups Okay, das mag er also net, wenn man da oben über die Map springt. Folge dir einfach unauffällig. Das Gerät, oder was? As a feint, it worked well. But you mustn't let your guard down. Those Vulgus cyborgs have had quite a few upgrades recently. You may suddenly encounter powerful units that aren't in our database. War das jetzt eigentlich eine lilane oder eine blaue Mission? Keine Ahnung. Kann natürlich sein, dass sie uns blau angezeigt werden, weil wir sie schon gemacht haben. Dass sie dann als Art Daily fungieren. Oder als wiederholbare Mission halt einfach. High-level Vulgus closing in. We confirm it's a new Kuiper-enhanced variant. Ich denk, das war eine blaue. Möglich. Thanks to the enemies being drawn your way, infiltration is going smoothly. Good job. Was ist denn da unten an der Kiste? Ja. Mission. Yes? Mission request from Cobalt Special Forces Agent Number 17. Objective, secure a Vulgus sample. We need a Vulgus sample to study the recent technological improvements to Legion of Immortality units. This mission is also part of the diversion tactics. Wo sind sie denn? Da. Ja. Munition hat's hier noch, falls jemand braucht. Oh! Die sind genau neben mir gespawnt. Guck hier. Serverkommunikation is grad e wenig komisch, oder? Also die Munition ist wirklich sehr begrenzt. Da ist noch ein Gegner. Und die Tasche ist auch sehr klein. Das war eigentlich net behaupten. Ha? 76 Plätze, das is eigentlich net schlecht. Meinst? Ja. Kann man solche Entwickler eigentlich anschreiben, wenn sie ein neues Spiel gemacht haben? Ja. Weil ich sehe ja jetzt zum Beispiel alle meine Missionen auf meiner Karte, was ja absolut unnötig ist, solange ich in der Gruppe bin. Es wäre viel sinnvoller, wenn ich Pike Boydsons Missionen sehen würde. Weißt, wenn er markiert. Wenn er markiert, dass wir das sehen. Aber das ist das. Mann, sorry, wenn ich so aggressiv klinge. Ich hab hier eine arschverfickt. Ich hab echt gerade Aggressionen wegen einer Fliege. Oh, okay. Und zwar, das ist ja so, ist ein Grind-Spiel, das heißt, bei dir ist jetzt alles blau und bei dir bleibt es auch blau. Das heißt für dich, du hast das Ding nämlich schon gemacht, das Ding hat jetzt Farm-Status. Das mit dem Blinken, dass wenn er was markiert, dass es blinkt. Mann, Alter. Mann! Entschuldigung, aber ich mag das. Alter, ich pack. Nein, mich langweilt es. Scheiße, Alter. Ich bin so der Typ aus dem Comic, der mit der Panzerfaust nach der Mücke schießt. Das ganze Haus zerstört. Ja, und am Ende liegt er schwer verletzt da und die Mücke landet dir auf der Nase oder auf Mr. Bean. Wie der Mr. Bean, genau. Ja, kann ich nachvollziehen. Total. Ich hatte gestern so eine, aber irgendwie ist die verschwunden. So, Teil aufheben, reinstecken. Wo reinstecken? Da in den großen orangenen Turm. Auf A, genau. Mann! Ihr wollt jetzt nicht wissen, was ich gerade gedacht habe. Das wollt ihr nicht wissen. So. Mir gefällt die Art, wie du denkst. Zum nächsten Platz. Ja. Ja, ja. Er is abgehaut. Sowas. Was? Wo ist der jetzt hin? Da. Nee, das bist du. Aber was ist denn mit dem Vogel? terminated. Oh. Da steht, du hast die Mission verlassen. Bei mir eine Mission abgeschlossen. Widow steht da, hat die. Ja, der hat sie dann nicht angenommen, der hat bloß einfach angefangen, mit auf die Gegner zu schießen. Nee, ich hatte sie eigentlich angenommen. Ja? Ja. Ja, aber bin ich mir sicher. Ich bin ja noch in der Gruppe. Dann bist du fertig. Das ist normal. Bei mir hat ja dort gestanden, abgeschlossen, von daher. Der Klar hat sich jetzt wieder bis unter den Hals vollbrunst. Wenn er wieder einmal komplett Bett neu überziehen, alles neu machen, Kind neu machen. Ach, katastrophal. Und der hockt dort und hat Mordspaß. Lacht und Papa dann auch heuer? Ja, ja, freilich, Papa auch heuer. Wenn ich dir die Pisse wegmach, dann kommen wir dann auch. Boah. Ganz sicher. Müssen wir denn hin? Da, wo ich lauf. Warte mal, Munition. Huch, daneben gesprungen. Hihi. Ah ja. Nichts gesehen. Geht's denn hier hin? Ja, da möcht ich ja gern rauf, aber da kommt man net rauf. Doch, das geht. Mit dem Haken. Ein wenig schwingen und dann rauf und dann. Siehst du? Hast du festgestellt, ob der Haken mit der Zeit mehr Reichweite kriegt? Ne. Wo müssen wir denn hin? Der tötet, glaub ich, gerade eine Fliege. Dann hier durch die Höhle. Wo denn? Da hier? Ah. Hab ich mir gemerkt, haben wir nämlich gerade erst gemacht, bevor du gekommen bist. Aha. The communications deception transmitter at the Vulgus base is operational. Descendant, you need to protect the transmitter while it is operating. If the diversion works, we can detain a number of enemies here. Hat das Drecksvieh en Kumpel geholt, oder was? Entschuldigung. Geht hier um die Mücke. Nicht, Mann, ey. Multiple Vulgus are closing in on the transmitter. There is a high probability this is the result of the communications diversion. Continue to engage them and stall for time as long as possible. Sorry, ich wusste nicht, wohin. Wenn da oben immer so Sachen stehen wie ein Timer und ein Name von dem Gerät mit Balken, sollte einer immer ein wenig bei dem Gerät auch bleiben. Falls nämlich Gegner von der anderen Richtung kommen oder euch vorne die Gegner mal durchflutschen. Weil dann habt ihr vorne die Gegner tot gemacht und einer macht das Teil hier hinten kaputt und dann Das sind alles nur Erfahrungsberichte, wenn man mit Random spielt. Hammer's? Nee. Immer noch nicht. Tactical target achieved. Mission accomplished, Descendant. This is Sharon. I'm transmitting to all allied forces deployed to this operation. We have an urgent development. Ich kann mein Rucksackzeug ausladen. Has received details. All units are to head to the mining outpost. Dann, du bist voll, ne? Mhm. Dann gehst du auf deine Waffen. Mhm. Dann schaust, ob eine Waffe dabei ist, die stärker ist, die ziehst du dann schnell rüber. Na, is nix. Wenn du das gemacht hast, dann gehst du jetzt über irgendeine Waffe drüber und hältst lange Shift gedrückt, bis du leuchtende Mülleimer siehst. Ah ja. Siehst du? Ja. Und jetzt drückst du Steuerung, so lang gedrückt, bis es weg ist. Aha, okay. Und so kannst du es auch, wenn du nochmal Escape drückst, dann rechts mit deinen Reaktoren und mit deinen externen Komponenten auch machen. Und alles, was du hier drin nicht aufsammelst, kriegst du nach dem Verlassen der Map per Post zugeschickt. Ach so, also es geht nicht verloren. Das ist das, was ich vorhin gemacht habe. Ich musste erst meine Tasche leeren, dann ins Postfach die Sachen abholen, wieder meine Tasche leeren. Ach so. Und das, ich kann nicht zwei Sachen auf einmal, das ist schlimm. Das funktioniert mit allen Dingen? Ja. Und zerstören ist wichtig, weil du brauchst die Mats. Wenn einer zu dir sagt, „Nimm nicht, zerstören“, Und verkaufen ist nicht so wichtig, oder was? Nein, nein, nein. Ich schwimme. Gold kriegst du ja hinterhergeschmissen, ne? Alter, wo bin ich? Ich bin bei 4,7 Millionen schon wieder. Und ich war vorhin runter auf 500.000. Also dann brauch ich den ganzen Mist jetzt da überhaupt nicht einsammeln. Die ganzen Materialien et cetera krieg ich alles zugeschickt. Jo. Weiß nicht, muss man drüber laufen oder wenigstens einmal dran laufen? Ich bin mir nicht ganz sicher. Ich porte mal schnell an die Lagerstätte, gell? Ich sammle es halt einfach ein. Ist ja ein Loot-Shooter und ohne Looten ist es ja kein Loot-Shooter. Aber kann mir jetzt trotzdem noch mal einer sagen, warum ich seine Frage vorher nicht verstanden hab? Welche? Worum geht's? Ach, mit den Modulen? Mit seinen Modulen und für was das ist und woher weiß ich, was schon wieder das Beste vom Besten ist, wenn ich das schon immer. Ich hab's auch nicht verstanden. Ich glaube, er wollte von dir wissen, wo er für die Art von Waffe von seinem LMG das Zeug findet. Die passenden Module findet. Nirgends, alle Module sind passend. Ob man das irgendwo rausfinden kann. Nein, die sind alle Waffenmodule sind für alle Waffen. Das, lies, lies. Das ist das, wenn ihr Spiel in Englisch spielt, kann wahrscheinlich kein Englisch und les nix. Das erklärt dir der Roboter aber auch. Der Roboter sagt dir doch alles über die Module. Die Module sind für alle Waffen. Ja. Und du kannst jedes Modul, wenn du es einmal hast, kannst es in jede Waffe einbringen. Genau. Ja, aufladen. Vielleicht hat er gemeint, dass es vielleicht bestimmte Gegner gibt oder Gegenden, wo es bestimmte Module gibt. Ich kenne ihn. Der spielt das Spiel nur auf Englisch, damit er weiß, wo er hinklicken muss, wenn die englischen YouTuber wieder ein Meta-Build haben. Okay. Ich spiel's auch auf Englisch. Ich net, weil ich kann die Stimme in Englisch net ab. Ah. Was ist Waffenübertragung? Auch wenigstens. Was ist was? Waffenübertragung ist ganz einfach erklärt. Du wirst nachher dir eine goldene Pistole schmieden können oder goldenes Maschinenpistölchen oder sonstige Waffen. Du hast die Möglichkeit, an deiner Werkbank Folgendes zu tun. Und zwar, du craftest dir eine Waffe. Eine gecraftete Waffe hat immer die Stufe 1. Jetzt bist du aber angenommen vom Waffenlevel her schon auf 44. Jetzt kannst du natürlich mit einer Einserwaffe nichts anfangen. Jetzt kannst du hergehen, du nimmst deine Einserwaffe, slottest die in deiner Werkbank unter Waffenaufstufung rein und wählst danach irgendeine andere Waffe aus mit Stufe 44. Mit einem extra Bauteil, das du dir erforschen kannst, looten kannst, droppen kannst oder herstellen kannst, was du als Material einsetzen musst, kannst du dann gegen eine gewisse Geldspende weiterhin dann die Stufe 44 Waffe zerstören, mit der Stufe 44 aber deine Einserwaffe auf Stufe 44 bringen. Das geht mit allen Waffen. Somit kannst du eigentlich eine Waffe, die du mit Stufe 1 herstellst oder mit Stufe 3 gelootet bekommst, weil sie voll geil ist, weil du sie magst, weil sie dir gefällt, eigentlich die ganze Zeit mit dir mitschleppen. Du brauchst halt bloß die passenden Materialien und viel Geduld und viel Zeit, um die zu farmen, um dann die Waffe mit dir mitzuziehen. Ich hab's nämlich erst gemacht, diese ganzen Waffen herzustellen mit Stufe 30, weil du diese Waffe dann mit Stufe 30 bis Stufe 40 spielen kannst, weil die nämlich mega viel Schaden macht. Und dadurch spar ich Mats. Aha. Es hört sich an, wie wenn du das ablesen tust. Nein, er hat's wahrscheinlich schon 100 Mal erklärt. So, und ich hol mir jetzt en Kaffee. Oh, Kaffee. Oh, Kaffee. Ich hol mir jetzt en Muckenpatscher. Nee, ich hol mir den Tennisschläger aus dem Keller und dresch die ganze Hütte hier jetzt zusammen. Linkler, mach die Goschen auf. Ich mach nimmer, du pennst. Er pennt. Linkler. Lido. Oh, ich glaub, der hat sich abgeseilt kurz. Der holt entweder was zu essen. Der holt definitiv was zu essen. Oder er dreht sich was. Ja. Oder? Er guckt grad wieder was, hört, dass wir über ihn reden, ist aber so vertieft in die Sache, weil er wieder was Geiles gefunden hat, das er uns jetzt gleich erzählen wird, pass auf. Und dann sagen wir das so. Munition. Ja. Das ist halt so, ne? Ja. Hab ich euch schon erzählt, dass ich seit jetzt Monat 5 rum ist und ich immer noch keinen einzigen Pfennig Bürgergeld bekommen hab? Oh. Warum? Weißt du, warum? Weil dem Sachbearbeiter immer wieder einfällt, dass er jetzt dann doch das auch noch braucht. Und das, was mir gegeben haben, ist von 23. Sag ich, nein, das ist von 24. Ich hab's von extra angefordert, weil wir haben ja Eigenheim. Und ich bin ja Vollzeitpapa sozusagen. Die Frau geht arbeiten und ich bin bei die Kinder, weil der Große aktuell nicht im Kindergarten ist, weil viele Umstände, die es grad so sind und somit. Hä? Kriegst du da nicht anderes Geld vom Staat als Bürgergeld? Nö. Ich krieg gar nix. Kein Erziehungsgeld oder so? Nee, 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 nee. Das ist ja schon raus. Es ist jetzt so, die können mir keine, das ist geil. Das Arbeitsamt will mich zwanghaft in die Arbeit stecken. Ja, da haben wir auch schon anderthalb Monat rum dann, bis das erste Geld gekommen ist. Ja. Und es ist Bürgergeld, ne, also das Hartz IV sozusagen. Die haben gesagt, ach nö, da sind Sie gesperrt jetzt erstmal mit dem Arbeiten bis zum 7.12. noch. Aha. Weil der Kleine ja noch nicht 3 ist. Der ist ja noch unter 3 Jahren. Ja, und dadurch natürlich. Zwingen sie mir. Aber das bringt mir nichts, wenn ich seit 5 Monaten mit denen rumtu, was ja an Unterlagen und das noch. Und die brauchen ja von meiner Frau mehr als wie von mir. Und die geht arbeiten. Und die sind so verpeilt, ja, weil da arbeiten ja Fachkräfte, die, wo man eigentlich net einmal am McDonald's-Schalter was verkaufen kann, weil sie das net mal können, ja, arbeiten da, da steht drin, dass meine Frau arbeitet. So, ich bräucht bei dem, Entschuldigung, aber mir ist grad ein Einfall eingefallen, Andi. Du machst dein Mikro jetzt lauter und jetzt mal, wenn ich eine Frage stelle, dann sprichst du es so schön sauber wie vorhin nei, weil dann spar mir nämlich die ganzen Erklärungen bei den Videos, weil ich schneid die dann aus und hau die ins Video rein, sag ich, da hab ich einen Erklärbär, ja, und dann haust du das runter und ich schneid die einfach nei. Fertig. Ja. Weil dann sparen wir die ganzen Scheiße, weil du redst da so schön runter, so fehlerfrei abgelesen. Ich weiß nicht, hast du das auswendig gelernt oder was? Ey, oder kennst du diese gelben Zettel, wo man früher so, die oben kleben? Die kleinen? Der ganze Monitor. Ich sehe auch kaum was vom Spiel. Ich sehe keine Uhrzeit, ist alles voll. Nein, Schmarrn. Tastatur vollklebt, Maus kleben auch fünf Zettel dran. Nein. Vor allem an der Maus kleben auch fünf. Jetzt aber. Du hast dir was zu essen geholt, ne? Nee, ich hab einen geraucht. Ah, ja, fertig geraucht. Wir wussten's doch. Ich hab doch gesagt, da geh ich jetzt fertig rauchen. Ich hab das gar nicht mitbekommen. Das starten, oder was? Ich frag dich, Ron. Was? Nochmal. Wo? Das, was starten wir? Das? Ja? Oder was denn? Wenn du einer, ich versteh euch so schlecht. Das ist net normal. Was hab ich jetzt? Was wir jetzt als Nächstes starten? Ja, das, was ich da hab, das hab ich gestartet. Okay, gut. Drück einmal Escape. Dann gehst du auf Soundeinstellungen und machst Gesamtlautstärke auf 3. Net auf 10. Ja, mach Spiel leiser, weil das Was sagst du? Das Spiel ist so laut. Ja. Ja, dann mach halt die Gesamtlautstärke vom Spiel auf 3. Was, 3? Probier's mal. Ja, auf 3. Probier's mal aus. Komm rüber zu mir, machen wir zusammen B. Das fühlt sich super an, weil jetzt kommt gleich die Anni und schlägt mir, weil ich's aufgeregt hab, weil ich hier so rumschreie. Erklärbär. Oh, wo bleiben sie denn da drüben? Ich hör doch welche. Wo, da. Ich hab normal so e Kuppel, da wo sich dann alle drunter stellen können. Aber ich kann die noch net aktivieren. Warum net? Ist die auf Z oder auf V? Die is auf V. Und auf Y is auch irgend so was. Aber es geht net. Musst du das irgendwie aufladen? Nee. Es soll schon. Sicher? Ja, sicher. Aber, weiß net, warum. Y und V funktioniert net. Die ersten zwei gehen. Hast du unter Q, C, V und Z, hast du da einen Balken oder zwei? Warte mal. Ich hab unter Q zwei, unter C zwei und unter die anderen zwei hab ich nix. Ich glaub, der muss erst irgendwas aufbauen. Ich hab die Klasse, was er spielt, noch nie gespielt. Ich hab ihn auch noch net gespielt. Das ist der Ajax, ne? Ja, der Krieger. Echt, hört sich irgendwie an, so wie der Kumpel von Meister Propper. Ja, ist ja eigentlich, war Ajax net der Scheuer, ja, Scheuermilch, Scheuermilch, oder? Scheuermilch, gell? Ja. Oder Pulver. Aber der scheuert ganz schön rum, da, ey. Pulver war Atta. Früher Atta. Ja, ja, genau. Hat immer mit Atta alles gescheuert, Alter. Das war matt. Ja. Badwanne war matt, Kloschüssel war matt. Das Auto vom Opa war matt. Atta hat alles weggemacht. Mit den drei, vier Löchern oben drin im roten Deckel. Alter. Jawohl. Hast du die Flaschen einmal umkippt, hat die Oma dich geschlagen, weil die ganze Flaschen leer war auf einen Schlag. Da. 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 Direkt neben, das geh nicht, nimm schon, du siehst das eh wieder. Ich hab grad übel Lags, Mann. Keine Ahnung, ich hab immer so, keine Ahnung. Ja, die Server sind, glaub ich, noch nicht so ganz stabil, ne? Ja. Aber ich denk, das wird schon. Da hinten leuchtet jetzt einer. Leuchtet der bei euch auch? Wer? Wo? Da vor mir. Vorm Fade Voids. Da, wo ich schau. Die Richtung, wo ich lauf. Leuchtet jetzt einer. Wie, da leuchtet was? Der pulsiert, der leuchtet. Nee. Der leuchtet anders da als die anderen damals. Damals. Damals? Als die Gummistiefel noch aus Holz waren. Vor 5 Jahren, als ich angefangen hab mit dem Spiel. Komm schon. Descendant, this place is a kyber mine that has been taken over by the Vulgus. Wo seid ihr hin? Ja. Zur Mine. Ah, ich sehe euch wieder. Weil das Komme. Gewusst. Weil das gewusst. Das hier aktivieren? Ja. Mining methods are extremely aggressive and lead to devastating contamination. The ores we seize from them are unusable. They must be destroyed. Lebt die Fliege noch? Die hab ich gefangen mit meiner Arschbacke. Guck mal, wie sportlich ich noch bin in meinem Alter. That storage box contains the kyber collected by the enemy. Opening it will reveal the Ah, das sammeln wir. Jeder stellt sich auf ein, nicht zu zweit. Dann geht es hier ganz flott. Voll den coolen Platz, hier kommen fast keine Gegner. Tactical aim achieved. Mission accomplished, Descendant. Hat random e Granate geworfen, irgendwas hab ich getroffen. Hab mir erst einmal nunnergeschmissen, nunner. Keller? Ey. Sind wir jetzt halt lauter? Ich hör dich die ganze Zeit gut. Das passt schon. Ich glaub aa, dass dei Ingame-Sound zu laut war. War zu laut, meinst? Laut. Ja, laut? Ja. Laut. Wow. Fast runtergefallen. So, jetzt wieder raus aus dem Scheiß da. Jetzt wollte ich zu viel. Wie er sich gefreut hat. Ja. Der Fick. Voll nogeflogen. Klar, ja, Slipknot, ne? Hiegschlan und verkröpfelt. High value target confirmed. Facility, Vulgus Kuiper Refinery. Descendant, the Kuiper Refinery is a vital resource facility for the Vulgus. However, it is heavily armed. Man wirft halt einfach mal eine Granate oder Bombe rein und dann war's das. Das ist halt so gut. Das ist einfach der Hammer, oder? Ich find das so gut. Das ist voll mein Ding. Der Grenadier ist ein geiler Damage-Dealer. Und der ist so schnell. Wobei, ich bin auf die Assassinen gespannt mit ihrem Messer. Da hab ich auch noch Bock drauf. Nö. Die Fähigkeit is aa net schlecht. Du springst einfach unter en Haufen nei und weg. Wer ist Assassine? Da gibt's doch mal eine Tussi, diese Assassine, die hantiert mit Messern wie eine Blöde und die kann sich auch unsichtbar machen. Aber ich werde jetzt erstmal Freyna freispielen, weil die Freyna hat nämlich im Spiel die gleiche Augenfarbe wie die Annie. Okay. Dachte mir, und dann heißt das Ding fast Freya, das passt zu meinem Glaubenskult. Ja, ne? Die Freya. Freyna, passt. Mit Gift hantiert sie auch, passt auch. So sterben ja die meisten Ehemänner, scheiß drauf. Looks like they're just sending one of their own. Wo liegen denn die Dinger rum? Ja, ich hab schon einen in der Hand. Aber es fehlt ja trotzdem noch einer, oder? Mhm. Die Gegner kommen, wenn er das reinmacht. Ist auch immer so, wenn du eine Frau da im Bett hast, aber die nicht deine ist. Da kommen die Gegner dann auch, wenn du reinmachst. Kommt auf die Frau an, ne? Ob sie jetzt dann sich fürstlich dafür entlohnen lässt oder nicht. Halt mich da raus. Du meinst, dass man Punkte sammeln kann? Ja, genau. Entschuldigung, bevor es losgeht, hast du die Deutschlandcard? Ja, sammeln Sie Punkte? Ich hab die Flatrate gebucht. Ja, ich hab Platinkarte. Mit Payback. Das ist dann schon fast, ist das dann schon wie wenn du in den Club gehst? Das ist ja wie ein offenes Buffet. Oh, ich fand es ja geil, da haben sie bei uns in Nürnberg, haben sie Dings eingeführt, dass du im Club eine Karte bekommst und wenn du rausgehst, musst zahlen. Oh, das ist tödlich. Tödlich. Ja, wie die ersten heulend dagestanden waren, die Weiber, und dann 300 Mark. Ja. Die haben Rotz und Wasser gekriegen und ich dachte mir, blöd, ne? Mhm. Wenn man denkt, so eine Bezahlkarte ist auch ein Typ in der Disco. Zahl deinen Scheiß, Alter. Oh, kann einer diesen englischen Dialekt von dem Typen mal ausmachen? Ich sterbe einfach. Alter. Aufpassen auf diese Kugeln. Oben die Kugeln weg. Jetzt blasen um. Umblasen. Fähigkeit drücken. Peng. Ich hab keine. Einsammeln. Lila. Lila. Voll. Es ist furchtbar. Ich zerreiß nach allen zwei Missionen, zerreiß ich einfach alles. Ich auch. Ich Du halt immer Stärkste. Schnell, schnell drüber schauen und wenn nix dabei ist, wird's zerfickt. Ja, weil du, das ist echt jetzt beim Leveln wurscht. Das ist echt wurscht. Völlig Lappe. Das ist wie wenn ich Leut seh, die spielen das erste Mal Division, sind Level 7, 3, 4, 5, 10 Tag lang am Spielen. Ich denk mir, warum bist du immer noch 7? Ja, aufpassen, jetzt hab ich mir erst das Set zusammengesammelt, damit das. Sag ich, Alter, in 13 Minuten löscht es. Ja. Was ist denn das? Ah, wenn du diese Teile machst, wo ich dir gesagt hab, ne, wo du halt Frostschaden oder Feuerschaden drauf machen musst, wo die Wellen kommen, da droppen Splitter, leeren Splitter und anorganische Splitter. Nur die hier auf der Map. Dann machst du die so lange, bis du alle Splitter voll hast, dann machst du das Teil. Nicht genug leeren Splitter. Genau, und wenn du die hast, dann kannst du das beschwören und dann kommt entweder ein Boss, ein heftiger, da, oder zwei, je nachdem. Und dann hast du halt eine Chance von so und so viel Prozent den Loot, den du da siehst, zu bekommen. Ach so. Ne? Und wo kriegt man die Splitter her? Grind. Also ein Grind-Spot. Okay. Ja, wie Ubers. So, jetzt muss ich da hinspringen. Achtung, weg. Obacht geben, länger leben. Döner, heb ab. In den Beat dry. Ja, mir haben's gewählt, um zu lenken, net um zu denken. So. Jetzt seh ich die Dinger, wo wir hin müssen. Diese vier. Jetzt sind wir vielleicht auf demselben Level. Von den Quests her. Ja, genau. Das ist möglich. Those rust buckets have put some thought into this. Und die leeren Splitter kriegt man wo? Einfach so? Ah, warte, ich schau mal, ob so ein Teil da ist. Da ist einer. Hat jemand von euch Feuerschaden? Nö. Ja. Zu mir hoch. So schauen die Dinger aus. Mike? Und das muss ich dann jetzt einfach dann sprengen, oder was? Nein, wenn du Feuerschaden machen kannst, dann startest du das Ding. Dann schießt du einmal mit deiner Fertigkeit drauf. Ja, muss ich halt immer warten, bis die Granate wieder aufgeladen ist. Ne, aber anscheinend macht deine Fertigkeit keinen Feuerschaden. Doch. Es ist wieder los. Ja, dann geht's los. Und dann kommen jetzt ganz viele. Und immer wenn, jetzt läuft da oben zu eliminierende Vulgus, ne? Bei 45 kannst dich schon mal auf den Weg oder 44 hierher machen, weil nur mit deiner Fähigkeit mit Brand, aha, ne, kannst du das Ding kaputt machen. Wir können hier drauf schießen, da passiert gar nichts. Okay. Also es kannst immer nur mit der Fähigkeit, die du auch hast. Wenn dann mal einen kommt mit Elektroschaden, dann können das die Bunnies machen. Dann machen wir einfach bloß einmal Q drauf, dann ist das Ding zerstört, dann geht's in die nächste Runde. Ah ja. Also du redest vom Zerstören von diesem Ding hier, ne, das er gerade aktiviert hat. Bunny, okay, komm mal runter und hau mal mit V und C hier durch, damit es schneller geht. Ja, ich? Mal Zunder auf die Nadel geben. Ist cool, ne? Es dauert nur nicht so lang. Ich hab vorher ein Video geguckt, bei dem ging das viel, viel länger. Ja, wieso? Ich kann das auch, schau. Ich kann schon wieder. Geht weiter. Bei mir geht es viel zu lange. Jetzt kann ich wieder. Naja, und dazwischen nimmst halt so eine Gruppe mit C aufs Korn. Mein Gas geben. Und das spart Munition. Ja, vor allem macht Schaden wie Sau. Da, wo wir auf diese Wellen machen, ne? Da mach ich zwei Frachtschiffe alleine. Nur mit dem. Und die anderen machen oben links das eine Frachtschiff. Der hat das auch gemacht vorher. Der hat nur gegrindet die ganze Zeit. Der hat immer und immer und immer wieder die gleiche Mission gemacht. Eine kurze, relativ schnelle. Eine Minute nochmal irgendwas. Ja. So lang, bis er das Teil hatte, bis es gedroppt ist, was er gebraucht hat. Jammer installation complete. Das hier aktivieren? Yes. Ja, ja. Da müsst ihr aufpassen, da kommt mittendrin dann ein Schwebefuzzi, der schwebt. Der macht tierischen Damage auf den Generator, der hier steht, das Ding. Den müssen wir also, den hau ich dann weg. Weil die kommen jetzt einmal von da unten und einmal von da vorne. Ich mach jetzt noch mal ein bisschen, damit die vorwärts kommen. Ich kann ja die ganze Zeit bloß mitlaufen und gucken, über die Fliegen. Wollt's grad sagen, dass es hier noch net langweilig is. Nö. Ihr lauft einfach dran vorbei. Seht ihr das dunkelrote Zeichen da hinten? Ja, das ist das, was wir grad gemacht haben. Dachte ich gerade, mein Spiel stürzt ab. Auch mal so festgehängt, ja? Ja, grad eben, aber ganz, ganz heftig. Ja, hab ich ja zwischendrin. Aber es ist nicht so schlimm wie in Division. Da habe ich mehr Lags. Wer? Schon weg. Wenn du das mit deinem Radius machst, ne? Mit dem Gravitationsfeld. Ja, mein die Ach so. Dann musst du schauen, dass dein unterer Balken voll ist, gell? Okay, du hast hier zwei Balken. Nicht. Ja. Ja, und wenn er voll ist, dann zündest es, weil dann machst du halt mehr Schaden. Viel mehr. Rüber. Jetzt weiß ich, warum der da oben steht. Enemy security devices disabled. Mission accomplished. Oh, ich bin 20. Schön. Ich hab's endlich schon mal auf 19 geschafft. Und Saison, ah, das ist der Saisonpass. Ich bin auf 14. Season Pass. Nehmen wir hier gleich den nächsten Run, oder? Ja, ja. Okay. Oh, Scheiße, drei is. Ja, ich muss noch net arbeiten. Aber der geht noch. Da fahr ich halt ein wenig schneller. Oh oh. Oh, das haut hin. Nein, haut net hin. Oh, fuck. Doch ein bisschen spät für sowas. Ah. Und du kannst mit der Bunny, kannst du, wenn du so rennst, ohne rechte Maustaste gut schießen, gell? Weil wenn mit rechter Maustaste wirst du langsamer, dann wird dein Strombalken wieder kleiner. Wenn du nur linke Maustaste schießt, auf kurze Distanz, aufsammeln. Ja, ich kann's wieder net nehmen. Ich bin schon wieder voll. Also ich krieg echt die Krise mit dieser Ist jetzt wieder verloren? Mini-Tasche, echt. Ach, das meint ihr? Aber dann hast du irgendwo noch irgendwas einstecken, was. Wo muss ich denn hin? Da. Hier liegt da noch eins. Er hat's nicht genommen. Jetzt noch mal probieren. Jetzt hat er's genommen. Ihr könnt euch auch an dem Ding einfach ranziehen, gell? Dann war's da auch. Alla, ansonsten is halt so e Spiel der Ewigkeit. Glaab ich. Das Beste is, ihr zielt an die Füße vor dem Sammelcontainer. Kriecht er net immer oben drüber. So, dann, wenn der Ron los muss, dann muss er los. Der Preis ist heiß. Ja, genau. Die Runde zählt. Wir passen uns an.